Bravissimo! Was lesest du da, Jimmy? Das Guinness-Buch von der Rekord, wo du mir geschenkt hast, Paps. Was ist das? Da drin stehen die schnellsten und lautesten und grössten Sachen der Welt, Lotti. Hast du gewusst, der grösste Schuh ist so gross wie ein Auto? Yeah! Putzwolche! Finde ich auch, ist wirklich cool. Nein, die Brösmeli! Ha! Lueg, wenn es einen Rekord gäbe für die meisten Brösmeli, dann hättest du den ersten Platz, Lotti. Hä? Krotte, Krötli, ich bin spät. Jetzt mache ich einen Rekord. Der tiefigste Zmorgesser der Welt. Hm. Seht ihr? Da gönne ich Goldmedaille locker. Und vergessen nicht, die Helen zu füttern. Das sind keine echten Rekorde. Aber eigentlich ist das mega schade. Wenn wir ein richtig berühmter Rekordbrecher so wären, dann könnten ein Haufen Leute, um das zu sehen. Yeah! Das probieren wir gerade. Komm, Lotti, wir machen die allerbesten Superrekord. Das kleinste Rüebli der Welt? Nein. Oder das gelbste Rüebli? Nein, keine gute Idee. Die längsten Fingernägel der Welt? Hm? Geht nicht, Lotti. Da steht, die längsten Fingernägel sind länger als der Helen ihre Rüssel. Oh. Bis deine so lang wären, würde es glaub 100 Jahre gehen. Wir müssen etwas anderes probieren. Hey, schau mich an! Der schnellste Wischer der Welt! Haha! Das ist auch kein rechter Rekord, Babs. Aber keine Angst, wir finden schon einen. Schau den! Wer am längsten die Hände schüttelt, 12 Stunden. Das ist easy. Wir schütteln uns die Hand, bis wir ins Bett gehen. Den knacken wir. Und los! Oh, Gesundheit, Helen. Oh nein, so Rekordbrechen ist gar nicht so einfach. Aber wir gehen noch lange nicht auf. Der unglaubliche Quietschentli-Rekord. Wie viel hast du? 1. Oh. Aufpassen. Der super Löffel-Balancierrekord. Da hat ja nur noch einen. Der verrückte Äpfel-Verdrucki-Rekord. Komm, Lotti, du bist doch hammerstark. Achtung, fertig, drücken! Komm schon! Oh. Oh. Was machen ihr zwei eigentlich da genau? Hä? Wir wollen irgendeinen Rekord brechen, Paps. Wenn wir nämlich einen echten Rekord im Zoo hätten, dann hätten wir noch viel mehr Leute. Aber es ist voll schwer. Bei uns im Peak Zoo hat's doch schon ganz einen Haufen Rekorde, Jimmy. Ja! Echt wahr? Wo denn? Bei unseren Tieren natürlich. Ha! Kommt, ich zeig's euch. Ob ihr's glaubt oder nicht, der kleine Purzel da ist das stärkste Tier der ganzen Welt. Der sieht überhaupt nicht stark aus. Der Hornmistkäfer kann Sachen tragen, die 850 Mal schwerer sind als er selber. Das ist, wie wenn du 10 Lastwagen mit Anhänger würdest schlüpfen, Jimmy. Ja! Und darum ist der Käfer sogar stärker als ein Elefant. Aber wir haben noch mehr gehört. Kommt! Du meinst, der Herr Löwenzahn, der sei auch ein Rekordbrecher? Ganz genau. Für was? Fürs lauteste Gebrüll? Nein, Löwen sind die grössten Katzen der Welt. Und Schildkröten brechen auch Rekorde. Klar, die lähmsten Tiere, die es je jetzt gibt. Schildkröten sind die langlebigsten Wirbeltiere. Also Tiere mit einer Wirbelsäule, wie wir selber auch. Und sie leben am längsten, bis zu 175 Jahren. Siehst du? Kannst heranschauen, wo du willst. Bei uns gibt's fast nur erste Plätze. Wir sind ein richtiger Rekordbrecher Zoo. Ho! Puh. Jetzt brauche ich unbedingt ein Zvieri. Kommt, wer zuerst zu Hause ist, hat eine Goldmedaille gewonnen. Hä? Achtung, fertig, los! Oh, hahaha! Warte nur, ich verwünsche euch! Isch cool, sind mir so einen Rekordbrecher zu. Ha, wo sind eigentlich all meine Kaffeelöffel hin? Oh. Aha, da sind's. Wieso habe ich dann nicht von Anfang an da geschaut? Und wo ist die Milch? Lotti, was meinst du? Hinter deinem Ohr vielleicht? Ja! Wir sollten das von den Rekordbrecher erzählen. Tun wir's auf die Webseite. Gar keine schlechte Idee. Könntest du eine Rekordbrecher-Tour machen? Jeden Samstag. Das ist eine geniale Idee, Jimmy. Bravissimo. Babs, weißt du was? Die Rekordbrecher-Tour ist ausverkauft in Rekordzeit im Fall. Gut gemacht. Und vor lauter Superrekord ist mir noch mal etwas in den Sinn gekommen. Ich glaub, ich mach die Tour als der grösste Zoodirektor von der Welt. Wow. Ich glaub, das mit dem Superrekord machen gescheiter unsere Tiere. Oh. Du hast ja recht, Jimmy. Boah. Du hast ja so recht. Alles tippitoppi paletti.